Ich bin von Katzenstein und in diesem Video zeige ich euch 5 gängige Arten, wie man eine mittelalterliche Armbrust lädt. Doch zunächst sollten wir uns anschauen, warum es überhaupt mehrere Möglichkeiten gibt, eine Armbrust zu laden. Im Gegensatz zum Bogen, der nur auf eine Art gespannt werden kann, bietet die Armbrust vielseitige Möglichkeiten. Je stärker die Zugkraft des Armbrustbogens ist, desto weniger Lademöglichkeiten bleiben übrig. Tendenziell kann man sagen, dass die einfachsten Lademöglichkeiten auch die schnellsten sind und je stärker der Bogen wird, die dafür passenden Lademöglichkeiten auch mehr Zeit benötigen. Man kann also im Gesamten sagen, je schwächer eine Armbrust ist, desto schneller kann man sie laden. Daher ergibt es wenig Sinn, die schwächste Armbrust mit der stärksten Lademöglichkeit zu laden. Dann kommen wir mal zur ersten und zugleich einfachsten Methode, das Spannen mit der bloßen Hand. Hierbei wird die Armbrust auf den Boden abgestellt und die Sehne mit beiden Händen nach oben gezogen, bis sie von der Nuss gehalten wird. Der Fuß im Steigbügel fixiert die Armbrust dabei am Boden. Wie bereits erwähnt, ist dies die allereinfachste und am wenigsten aufwendigste Methode. Jedoch funktioniert das nur mit einer äußerst schwachen Armbrust mit einer Zugkraft bis 80 Pfund. Da es zum Spannen mit der Hand nicht besonders viel zu sagen gibt, können wir gleich mit dem nächsten Punkt weitermachen. Und zwar die zweite Methode, das Spannen mit dem Ladehaken. Der Ladehaken besteht aus einem stabilen Riemen, den man sich in den Gurt hängt und mit 2 Haken die Sehne der Armbrust ziehen kann. Hierfür dreht man den Teil der Armbrust, wo später der Bolzen aufliegt, zu sich. Man legt dann den Haken um die Sehne und drückt die Armbrust im Steigbügel mit dem Fuß zum Boden, bis die Sehne in der Nuss einrastet. Da das Bein sehr viel mehr Kraft besitzt als die Arme, eignet sich diese Spannmethode für Armbrüste bis zu einer Zugkraft von 300 Pfund. An dieser Stelle fällt auch schon auf, dass das Spannen mit dem Ladehaken sehr viel mehr Zeit benötigt, als wenn man die Sehne einfach nur mit den Händen zieht. Und damit kommen wir zur dritten Möglichkeit zum Laden einer Armbrust. Und zwar handelt es sich dabei um den sogenannten Geißfuß. Um diesen zu benutzen, benötigt die Armbrust noch 2 Bolzen am Schaft unterhalb der Nuss. Ähnlich wie beim Ladehaken wird der Geißfuß jetzt an der Sehne befestigt. Durch Hebelkraft bewegt der Geißfuß die Sehne jetzt nach hinten und so wird die Armbrust gespannt. Der klare Vorteil im Gegensatz zum Ladehaken, der jetzt besteht, ist, dass die Armbrust nicht erst am Boden abgesetzt werden muss. Auf der anderen Seite ist der Ladehaken zugriffsbereit am Gürtel, während der Geißfuß als einzelnes Werkzeug erst in die Hand genommen werden muss, um die Armbrust zu spannen. Aber tatsächlich kann der Geißfuß Armbrüste spannen, die eine Zugkraft bis zu 450 Pfund haben. Und damit kommen wir zur Methode Nummer 4 und den wirklich starken Armbrüsten. Bei dieser Methode handelt es sich um die sogenannte Zahnwinde oder auch deutsche Winde genannt. Diese Winde ist im späten Mittelalter ein wahres Meisterwerk an mechanischer Handwerkskunst. Die Zahnwinde befestigt man zum Spannen der Armbrust mit einem Riemen am Schaft der Waffe. Im Inneren des metallenen Gehäuses wird durch Drehen an der Kurbel die Stange mit den Zähnen durchgezogen. Dies erzeugt enorme Kraft, sodass auch äußerst starke Armbrüste damit geladen werden können. Der Nachteil liegt klar auf der Hand. Es dauert relativ lang, bis die Winde angelegt ist und noch länger, bis die Sehne gespannt wurde. Zudem ist die Winde auch ziemlich schwer und unhandlich zu tragen. Aber immerhin kann man die Armbrust sowohl im Stehen als auch auf dem Boden laden. Die Zahnwinde kann eine Armbrust bis zu 800 Pfund spannen. Sowas hat dann eine enorme Durchschlagskraft. Und damit kommen wir zur 5. und letzten Möglichkeit, wie man eine Armbrust spannen kann. Und zwar handelt es sich dabei um die Seilwinde oder auch englische Winde genannt. Diese Spannhilfe wird für die stärksten und allerschwersten Armbrüste mit einer Zugkraft über 800 Pfund benötigt. Die Seilwinde besteht im Endeffekt aus einer Kurbel, die von Hand betrieben werden kann. Die Kurbel wird am oberen Teil vom Schaft aufgesetzt. Jetzt befinden sich jeweils an den Seiten mehrere Seile, die die Zugkraft dieser Waffe aushalten können. Unten an den Seilen ist wieder ein Haken für die Sehne angebracht. Durch das Kurbeln mit beiden Händen wird die Sehne durch den Haken nach oben gezogen, bis sie an der Nuss fixiert ist. Zum erneuten Laden müssen die Seile an der Kurbel erst wieder aufgerollt werden, was natürlich sehr viel Zeit benötigt. Auch das Spannen alleine ist schon sehr langsam. Solche Armbrüste bieten sich natürlich weniger für Fußsoldaten im Feld an, aber umso mehr für eine Belagerung hinter der Mauer. Das war's jetzt mit meinem Video zum Spannen einer Armbrust. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, welche Armbrust in welcher Stärke ihr bevorzugen würdet und natürlich auch welche Lademöglichkeit. Würdet ihr lieber eine stärkere Armbrust wählen, die natürlich länger zum Laden braucht, oder eine kleine, schnelle Armbrust, die nicht so viel Durchschlagskraft hat? Ich würde mich über eure Antwort freuen.